Hallo Leute, schau, sind wir schon online. Online und live. Hello. Wo sind's denn alle? Seid schon da? Tut schon alle zuschauen? Ich wollt jetzt wieder meine schöne Frisur zeigen, gell? Willkommen beim Balkonkonzert, die keine Ahnung wievielte. Wir machen immer wieder weiter, nicht? Hallo Katharina, servus. Welcome to our Daily Show, nicht? Daily Show. So, heut sind wir im Urwald. Hakuna Matata, nicht? Siehst schon ein bissel. So, schau, meine schöne Blume da. Ich darf mich nicht viel bewegen, nicht? So, ich wünsch euch viel Spaß. So, jetzt ist aus. Ich hab heut sogar einen technischen Regieassistent, die Susi, nicht? Also, wir sind alle miteinander motiviert, euch gute Laune zu bringen. Und ich wünsch euch viel Spaß. Live-Radio Tirol hat heut Hakuna Matata ausgesucht und drum machen wir jetzt unsere Show auf Hakuna Matata. Viel Spaß! Hoscht lieber en Ellbogen. Diesen Spruch sag ich gern. Hoscht lieber en Ellbogen, gilt stets als modern. Es heißt, die Viren bleiben dir immer fern. Keiner nimmt uns die Philosophie. Hoscht lieber en Ellbogen. Oh nein, auch ich war ein kleines Schwein. Nieste einfach drauf los, nutzte dabei nicht mal mein Fluss. Ich war trotz allem Rotz ein Sensibelchen. Es tat weh, als die anderen flüchteten, und oh, die Qual, sie war katastrophal. Und das ewige Husten. Hoscht lieber en Ellbogen, gilt stets als modern. Es heißt, die Viren bleiben dir immer fern. Keiner nimmt uns die Philosophie. Hoscht lieber en Ellbogen. Und immer ganz wichtig, Hände waschen. Es heißt, die Viren bleiben dir immer fern. Keiner nimmt uns die Philosophie. Hoscht lieber en Ellbogen. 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 Hoscht lieber, hoscht lieber en Ellbogen. So, Leute, ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht. Da drüben, wart, ich zeig euch einmal. Da ist die Susanne an der Technik. Wünscht euch auch alles, alles Gute. Bussi! Mädels, lasst es euch gut gehen. Dort schön feiern. Hakuna Matata, ein super Spruch. Lasst es euch gut gehen, Babys, bleibt gesund und bis morgen. Liebe Grüße. Bussi. Tschüss.